Sonntag, der fünften Woche der heiligen Fastenzeit Empfangen der Herrlichkeit unseres Herrn Jesus Christus Heute stehe ich am Rande des Sees meines physischen Körpers, um in die Herrlichkeit deines Tempels erhoben zu werden und von deiner Herrlichkeit erfüllt zu werden. So hilf mir, denn ich bin ein Fremder, der wie meine Väter durch diese Erde geht. Ich bete zu dir in jedem Augenblick und bin zuversichtlich, dass du mich retten und unterstützen wirst. Und wie ein kleiner Busch in deinem wahren Weinstock, umgeben vom Zaun deiner Gnade, schaue ich nur auf dich, den Wunderbaren, um dir die Frucht des Geistes zu bringen. Du hebst mich empor, um mein Bett aus Wünschen und Gefühlen zu tragen, um im Geist zu wandeln und in deinem Himmel zu wohnen. Du erfüllst mich mit Trost, Hoffnung, Gnade und Kraft. Mein Herr Jesus Christus, gib mir die Vision, dich auf der Wolke zu sehen und mich nach dir zu sehnen und wie ein reisender Fremder zu leben, der jeden Tag hofft, nach Hause zu kommen. Dasw interprete ich mit Trost,sekcip mit Trost. Vielen Dank.